Hey zusammen, hier ist der Fabo und der Demo. Jo, hey zusammen. Und das ist jetzt so ein kleines Informationsvideo quasi. Und zwar haben wir, oder habe ich, oder ist egal, haben wir so eine eher weniger gute Nachricht. Beim Backup von unserem Nitrado-Server ist unsere Survival-Welt verloren gegangen. Schön ausgedrückt. Ja, sagen wir es so. Man kann auch sagen, ich bin zu dumm gewesen und habe sie verloren. Ja, gelöscht haben sie nicht, sie sind einfach gelöscht worden. So. Ja. Aber ist ja nicht so schlimm. Ja, es glimmert, obwohl die sind echt noch gut gekommen, so viel ich weiß. Es hat auch Spaß gemacht so. Ja, wir haben auch Aber gute ja. Kommentare bekommen, es hat uns natürlich auch gefreut, aber so Zeug passiert halt einfach mal und jetzt fangen wir da auch einfach eine neue Map an und wollen mit dem Video sagen, dass es uns so leid tut und so, falls jemand die Serie oder die Folge gern geschaut hat. Ja. Scheiß drauf, es gibt Schlimmeres im Leben. Aber ja, das wäre einfach so mal Information. Es werden sicher Videos folgen. Zum Beispiel mache ich vielleicht dann mal mit dem Jönu noch ein Let's Play Rush Battlefield Play for Free. Vielleicht kommt ja noch ein Let's Play Need for Speed World, das schauen wir ja alles noch. Portal Einfach sehr so. Vielleicht. Ja, sehr, sehr vielleicht. Ja, das sehen wir alles noch, einfach so, dass ihr ein bisschen wisst, um was es geht. Ja, das wäre echt von unserer Seite. Iu. Und mit dem Ciao. Tschüss, bla, Tschüss wenn wir das so zusammen. immer.